So ein Wind. Ich habe die auch noch gerade so festgehalten. Ne? Und wie ich dann gespült habe. Ich wollte gerade sagen, Manni, du hast doch auch mal irgendwie so ein Toilettenzelt gebastelt, ne? Porta Potty reingestellt. Ja, und dann bin ich da auf Toilette gegangen. Und in dem Moment kam so ein Wind, wehte mir das Ding quasi, ich stand dann neben den WC und das Zelt rollte dann so über den Acker. Also über den Platz. Kevin, close it. So kam ich mir auch vor. Also es war schon, es hat auch nur einer gesehen und der hat sich dann auch... Nur jeder mit einem Fotoapparat oder ohne? Bitte? Mit einem Fotoapparat oder ohne? Heute ist ja immer gefährlich. Ja, er hat das...